Wahrscheinlich habt ihr das neue Game Update 15 schon alle installiert und zockt damit. Trotzdem, oder weil dieses kostenlose Update so umfangreich ist und noch deutlich mehr als neuen Content für das Late Game zu bieten hat, schauen wir uns in diesen heutigen Anno News das mal im Detail an. Was man sich über das Zeitalter der Luftschiffe erzählen wird? Nun, das liegt an euch. Der umfangreiche Patch fügt neben unzähligen Bugfixes, zu denen wir gleich noch kommen, neue Lebensqualitätsbedürfnisse quer durch alle Bevölkerungsschichten, alle Regionen und alle DLCs ein und entfaltet natürlich sein Potenzial vor allem mit dem gleichzeitig erschienenen DLC Reich der Lüfte, rund um das neue Postsystem und dem wiederum neuen Bedürfnis nach Briefen. Aber auch wenn ihr tatsächlich diesen DLC nicht besitzt, dafür aber andere, solltet ihr hier ein gewisses Content-Update erfahren sollen. Habt ihr hingegen keinen Bock auf noch mehr Arbeit für eure schon anspruchsvolle Bevölkerung, könnt ihr diese aber auch jederzeit wieder ausschalten oder ignorieren, ohne nennenswerte Nachteile davon zu tragen. Genauer gesagt, erfüllt ihr zusätzlich die neuen Bedürfnisse, erhaltet ihr von euren Siedlern ein deutliches höheres Einkommen. Lasst ihr das Ganze weg, kommt ihr finanziell wie bisher wahrscheinlich auch klar. Oder noch genauer gesagt, sammeln sich mit fortschreitender Spieldauer auf euren Inseln Waren an, die eure Lager zum Überlaufen bringen, sollen diese gewinnbringender eingesetzt werden können. Neben den neuen Bedürfnissen ziehen auch 2 nagelneue Abwehrtürme in eure Häfen ein. Ab dem Handwerkerlevel könnt ihr ab sofort den Flammenwerferturm bauen, der zusätzlichen Schaden gegen Holzschiffe verursacht. Der neue panzerbrechende Geschützturm wiederum, den ihr ab Ingenieurlevel bauen könnt, liefert einen Bonusschaden gegen gepanzerte Schiffe. Besitzt ihr zusätzlich das Arktis-DLC, die Passage, dürft ihr euch zudem noch über einen weiteren Flammenwerferturm mit blauer Flamme freuen und das neue Flammenwerfer-Monitorboot bauen. Zudem finden bis zu 10 neue Items den Weg ins Spiel, die aber an diverse DLCs geknüpft sind. Sprich, für die volle Spielerfahrung, ist aber eh klar, solltet ihr zumindest die 11 Haupt-DLCs auf eurer Platte installiert haben. Auch neu ist, dass ihr bei Händlern angezeigt bekommt, ob ihr ein bestimmtes Item schon besitzt. Durch das neue Allianz-Feature werdet ihr nicht mehr automatisch in einen Krieg hineingezogen, wenn eine verbündete KI beginnt zu eskalieren. In diesem Fall endet die Allianz jetzt einfach. Neben einer grafischen Überarbeitung des GUI eurer Werft, die damit an das Design der Luftschiffwerft angeglichen wird, wurden auch neue Tastenkürzel hinzugefügt. So könnt ihr mit STRG plus Leertaste auf der Karte zur letzten Benachrichtigung springen und ich kann euch sagen, das ist echt ein Segen. Mit Shift könnt ihr außerdem bestehenden Gruppen aus Luftschiffen oder normalen Schiffen weitere Schiffe hinzufügen. Mit Game Update 15 ziehen außerdem die goldenen Tickets ins Spiel ein, die ihr für den Abschluss von Szenarien erhaltet. Mit diesen Tickets könnt ihr wiederum diverse Dinge freischalten, die ich euch bereits in den letzten Anno News vorgestellt habe. Kommen wir zum Balancing. Hier wurde das alte arktische Luftschiff in der Größe ein bisschen angepasst, um besser zu ihren neuen Gegenstücken zu passen, also ist ein bisschen kleiner geworden. Zudem richten die neuen Torpedos, das gepanzerte Geschütz und der neue Flammenwerferturm sowie das neue Flammenwerfer-Monitorschiff eine Debuff-Kette aus. Und der Arbeitsradius eurer Hacienda wurde auf 75 erhöht und die Tauschwerte von Mist, Dünger, scharfer Soße und die Atole in der Speicherstadt wurden korrigiert. Puh, könnt ihr noch? Ja, okay, Respekt. Also ab zu den Bugfixes. Und die sind so umfangreich, dass ich den genauen Changelog für euch in die Videobeschreibung verlinke, da das tatsächlich den Rahmen sprengen würde. Aber mal zum Überblick für euch. So wurde an 29 Stellen Fehler in der Übersetzung beseitigt und 2 Audioprobleme behoben. Visuelle Anpassungen gab es an 11 Stellen, wie zum Beispiel dem Problem, dass Wege der Hacienda nicht mehr sichtbar waren. Bei den Quests und Achievements gab es 4 Korrekturen. So wurde zum Beispiel die Zufriedenheitsbedingungen für Investoren aus dem Erfolg Handelsgesellschaft entfernt und ein Problem mit einer irreführenden Beschreibung der Bewohnerquest Kulturgeier behoben. Im Multiplayer wurde ein Problem mit flackerndem Chat behoben, falsch angezeigte Texte bei pausiertem Spiel gefixt und ebenso behoben, dass Lebensbalken von Schiffen nicht korrekt angezeigt wurden. Am Gameplay gab es dann finally noch 33 Bugfixes, die hauptsächlich die Szenarien endgültig glattbügeln. Wisst ihr, es ist nicht selbstverständlich, dass ein über 3 Jahre altes Spiel so dermaßen gepflegt wird. Das haben wir aber dem Ubisoft Game as a Service Prinzip zu verdanken. Da durch diverse DLCs immer noch ordentlich Geld in die Kassen gespült wird, lässt sich der Entwicklungsaufwand hier einfach relativ leicht begründen. Da kritisiert man Ubisoft so oft, aber im Falle von Anno 1800 muss man einfach mal gesagt haben, goddamn, weiter so!